Wenn mich jemand um Hilfe fragt, dann nehme ich das sehr, sehr ernst. Meine beste Kollegin hat mich allein gelassen. 3 Wochen lang ist sie einfach in die Ferien gegangen. Und jetzt kommt sie zurück. Ich darf sie holen. Ich bin die Auserwählte. Die Leute, die die Leute am Flughafen abholen dürfen, sind auserwählt. Das ist keine Aufgabe, das ist ein. Oh, jetzt schaut mir jemand zu. Das ist eine Ehre. Darum muss ich jetzt das Schild ausdrucken. So. My Sheila! Anscheinend fehlt es an Tinte. Aber My Sheila! Ich sende mich so am Flughafen. My Sheila! Ich schäme mich jetzt schon. Me waiting for my Shayla. Ich muss jetzt wirklich dreiviertel Stunde da sitzen, weil ich Will sie holen. Und dreiviertel Stunde ist nicht genug, um etwas anderes anzufangen. Für meine Shayla gibt's einmal zwei für Paprika Chips, ein Cola Zero und ein Mate, weil beides hat sie sehr gern. Ich bin mir sicher, sie trinkt jetzt nicht noch ein Mate. Vielleicht ist sie auch so müde, dass sie ein Mate braucht, weißt du, was ich meine? Und sonst haben wir morgen zusammen fucking Schule, kann sie es morgen Morgen um 6 Uhr trinken. Ich sitze da wirklich mit dem Blatt ungefähr. Das darf niemand sehen, außer meine Shayla. My Shayla. My Shayla. Los. My Shayla.